Hitradio FFH. Ankes Tanke. Für mich noch einen Kaffee, Anke. Mit oder mit ohne Milch? Mit ohne. Boah, Stefan, wie schön wäre jetzt im Herbst ein romantischer Kamin, gemütlich mit meiner 1,50 Meter mal 1,30 großen Fließkuscheldecke von Chibo auf dem Sofa lümmeln. Dazu läuft die Zaubermond-CD von Helene Fischer. Dein Liebster kümmert sich währenddessen ums Anfeuern. Stefan, du bist ja ein richtiger Romantiker. Ich meine im Stadion, die Eintracht. Mein Freund ist Bayern-Fan. Die sind ja wie Kaminholz. Hä? Wenn man einen schönen Abend haben will, muss beides vorher geschlagen werden. Vorsicht, sonst raucht's hier gleich mal. Einmal die Vieh und die Kaminanzünder hier. Gerne. Wird ja auch Zeit. Dass ich mal freundlich zu dem Kunden bin? Nee, dass dir mal jemand Feuer unterm Hintern macht. Verbrennt du dir mal lieber nicht den Mund? Also der gesetzlich vorgeschriebene Wassergehalt von Kaminholz darf beim Verbrennen übrigens nicht über 20% liegen. Frisches Holz hat bis zu 60% und muss 1 bis 2 Jahre trocknen. Stefan, ich finde ja Männer im Holzfällerhemd sexy. Wenn ich dann Gesabbel oder einen Holzfäller höre, denke ich ja exakt das Gleiche. Und zwar? Ich glaub, es hackt. Nach 392 € sammeln Sie Douglas-Punkte, haben Sie eine Birkenstock-Card oder sind Sie im Eiche-Age-Club? Douglas-Punkte? Die sagen doch immer Kamin and find out. Ankes Tanke. Täglich in Guten Morgen Hessen. Bei Hitradio FFH.